Hey, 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 ho, meine lieben Freunde und ja, herzlich willkommen zu einem kleinen neuen Video. Ich habe dieses Video, beziehungsweise das Cover, was ich jetzt hier gerade hochgeladen habe, sehr, sehr, sehr spontan aufgenommen. Also das sieht man auch, es ist später am Abend. Um genau zu sein, war es 22.45 Uhr und ich hatte diesen Drang in mir, dass ich dieses Lied jetzt in diesem Moment einfach covern muss, in dem Sinne, auf meine eigene Art und Weise meine Gefühle rausbringen. Ich hatte das schon lange geplant, habe mich aber nie so richtig getraut und in dem Moment hatte ich irgendwie das Gefühl, jetzt kannst du dich trauen. Ich habe es aufgenommen, ich habe es Freunden gezeigt. Die meinten zu mir, dass ich vielleicht den Gesangspart rauslassen soll. Des Weiteren wurde mir auch gesagt, dass ich vielleicht einen Beat drunter legen sollte. Aber ich habe mich jetzt dazu entschieden, diese Version, die ich dort First Try aufgenommen habe, komplett so hochzuladen, wie ich sie aufgenommen habe. Also beachtet bitte, es ist eine Spontanaufnahme gewesen. Ich habe dort jetzt auch nicht viel Kraft und Zeit und Energie hineingesteckt, was die Bearbeitung des Tons angeht. Dementsprechend kann es sein, dass es hier und da mal ein wenig übersteuert, durch diverse Ploppgeräusche oder ähnliches. Aber auf jeden Fall sind die Feelings und die Emotionen, die dort jetzt in diesem Track drinstecken, 100% echt. Und ich hoffe, ihr könnt es irgendwie feiern und hoffe auch, dass ihr es teilt. Und ich mache diesmal auch keine Abmoderation am Ende des Videos, deshalb jetzt wäre es schön, wenn ihr ein Like da lasst, ein Abo da lasst, wenn es euch gefallen hat. Teilt das Video und genießt es einfach. Mehr will ich gar nicht. Und damit, tschüss, tschau und auf Wiedersehen und viel Spaß jetzt beim Cover von Lennon 1 von eigentlich nur Taddle, aber Dead Adam ist die Band, die davor steht. Viel Spaß. Sie zerficken diesen Planet. Man könnte es dabei nicht mal erkennen. Klingt übertrieben, Homie, doch leider ist es echt. Man, die Scheiße, die ihr kauft und die Scheiße, die ihr esst, lassen euch vergessen, was für eine Scheiße hier gerade steckt. Warum nehmt ihr das in Kauf? Denn keiner von euch, der kommt da jemals wieder raus. In der Welt, die ich mir wünsche, lebt man seinen Traum. Und alle, die ihn noch nicht leben, geben ihn nicht auf, Mann, ihr seid, wer ihr seid. Seht's doch rein. Und ist die Zeit, die euch bleibt, nocht euch frei von dem Scheiß, der euch jeden Tag so abfuckt. Man ist live, ist so nice und das dreht sich nicht im Taster. Habt ihr längst vergessen, was John Lennon mal gesagt hat? Ja. All you need is love. All you need is love. Aber niemand rafft's, denn alles ist verwaschen von dem Schein. Nero, fuck, das ist im Mund, wisst nicht mehr, was ihr damit meint. Bekämpf Waffen mit Waffen und steck die Waffen nicht mehr ein. In welcher guten Welt ist bitte Kana bis der Feind, hä? Ist das so richtig? Kann mir irgendwer sagen, wo da der Sinn ist? Eines sollte klar sein. Keiner kennt die Wahrheit. Man muss durch Hinterfragen seine eigene zusammenreimen. Und wenn von euch vertreten Robotern, dass niemand rafft hat, doch will ich euch, was der Dalai Lama geschrieben hat. Rap mit einem Murf, eure Augen binden und zieh sie ab. Und dann seht ihr wieder klar. Ja. Hört auf, euch zu belügen, dass der Lifestyle so nice ist. Ihr lebt in einem Käfig wie die Schweine bei Tyson. Und keiner begreift es. Ihr seid nur Marionetten, die sich selbst zwingen, mehr Pahre zu ketten. Ihr wollt Cash in den Taschen. Ihr wollt Stacks in den Taschen. In der Hoffnung, dass du schreicht, um eure Ängste verblassen. Habt Besitz und seid rich. Doch am Ende ist nothing. Homie, jeder Mensch ist ein Affe. 24-7 Lärm um den Kopf. Jedes hungrige Maul wird mit Werbung gestopft. Ihr bewegt euch nach Regeln. Doch wer ist der Boss, das Planeten auf dem Lebewesen Werte bekommen, hä? Dass die Menschen Zusammenhänge so selten sehen, ist der fucking Weltproblem wie das verdammte Geldsystem. Denn alles, was uns treibt, sind Hass, Begierde und Nichtwissen. Ich leh mich zurück. Ich muss jetzt erst mal einen Gyps bliffen. Yes, Sir.